Wir leben in einer Gesellschaft, wo Beziehungen zwischen Menschen hierarchisiert werden. Ja. Am höchsten ist die Ehe und erst zum Schluss Freundschaften. Damit diese Pyramide der Beziehungen aufrechterhalten bleibt, ist es auch wichtig, dass Freundschaften auch ständig abgewertet werden. Beziehungen werden wie Produkte behandelt. Es geht sehr viel um Marketing, also sich so in einer Art und Weise zu zeigen, die man gerne kaufen möchte, sozusagen. Hi, ich bin Aylin Kaji und ich freue mich, denn wir reden heute über das schönste Thema der Welt, Liebe, mit einer ganz, ganz besonderen Person, der Politikwissenschaftlerin und Autorin Dr. Emilia Roig. Und es wird super werden, weil sie nämlich tatsächlich jetzt erst gestern beim Reeperbahn Festival schon die erste Lesung zu ihrem neuesten Buch machen konnte. Der Titel ist Lieben und ich glaube, es gibt keine bessere Person, mit der man über Liebe sprechen kann, als jemand, die einfach ein ganzes Buch darüber geschrieben hat. Deshalb würde ich sagen wir mal direkt Hallo. Hi Emilia, du bist schon hier, ne? Ja, ich bin schon hier. Wie geht's dir? Gut, gut. Das Wetter ist wunderschön und Hamburg ist immer toll. Das stimmt, das stimmt. Es ist super schön hier im Park. Und ich freue mich richtig, dass wir heute zusammen sprechen dürfen. Ich durfte das Buch ja schon vorher lesen. So toll geworden. Das Thema Liebe ist wirklich, ich glaube, darüber kann jeder sprechen. Stundenlang. Ja. Und ich persönlich bin wirklich der allergrößte Fan vom Thema Liebe. Ich glaube, du bist auch eine Person, die so ein bisschen verliebt ist in die Liebe, oder? Ja, tatsächlich. Das hatte mir eine Freundin mal gesagt. Sie meinte, Emilia, du bist in die Liebe verliebt. Und das stimmt. Es ist ein Thema und ein Zustand und eine Energie, die mich fasziniert. Und ich habe eine ständige Sehnsucht nach der Liebe. Und dieses Buch zu schreiben war auch für mich eine tolle Erfahrung, weil ich konnte mich damit so tief auseinandersetzen und alle Gefühle durchlassen, die damit verbunden sind. Das glaube ich. Also es muss sicherlich so eine Art emotionales Rollercoaster auch gewesen sein, da sich mit so intensiv zu beschäftigen, auch für so eine längere Zeit. Ja, tatsächlich. Also es hat nicht so lange gedauert. Das war eher kurz, aber sehr intensiv. Und der Schreibprozess war auch ein ziemlich emotionaler und nicht linearer Prozess, wo ich zweimal das Buch angefangen habe und zur Hälfte geschrieben habe und dann gelöscht habe und wieder von vorne angefangen habe. Das kennt man zu gut, glaube ich, dieses Prozess, wo man einfach macht und dann ist das irgendwie alles wieder doof und dann kommt was weg und dann geht man dann doch wieder rein. Richtig schön. Ich muss direkt mal eine ganz kleine Frage am Anfang stellen und zwar, was bedeutet denn Liebe für dich persönlich? Liebe ist für mich eine Grundhaltung gegenüber dem Leben. Also es ist natürlich auch ein Gefühl, aber das ist, was wir eigentlich jeden Tag tun und es ist die Grundlage des Lebens. Und manchmal finde ich das schwierig, weil wir sehen die Liebe nicht da, wo sie ist. Wir sehen die Liebe nicht da, wo sie ist, und es geht darum, eben erstmal zu pausieren und loszulassen und sie einfach zu uns kommen zu lassen und nicht unbedingt aktiv danach suchen oder aktiv sich über die fehlende Liebe zu beklagen. Mhm. Ich höre jetzt schon raus, dass du auf jeden Fall das Gefühl hast, dass Liebe eigentlich so um einen herum ist und dass man eben nicht danach wirklich Sünden suchen muss, sondern dass es zu einem kommt. Ja, und das ist schon da. Das ist nicht, dass es zu einem kommt, das ist einfach schon da. Und es geht darum, alle Blöcke, alle so Clutter sozusagen, alle Sachen, die es blockieren oder verstecken, loszulassen, damit es eben so zum Einschein kommen kann. Mhm. Okay, weißt du zufälligerweise noch, wer oder was deine erste große Liebe war? Ja klar, ich weiß das noch. Also ich hatte Vergisst man nicht so schnell, ne? Nee, vergisst man nicht schnell. Also meine erste große Liebe, wirklich mit Liebeskummer. Ich war 17 und ich hatte mich von ihm getrennt, weil wir sind dann umgezogen mit meiner Mutter und ich hatte sowieso das Gefühl so, nee, also das wird jetzt nicht so richtig funktionieren. Und ich war sehr, sehr traurig und das hat mich überrascht. Und ich habe dann meine Mutter gefragt, so, hey, aber wie lange werde ich mich noch so fühlen? Wie lange dauert noch ein Liebeskummer? Und sie meinte zu mir so, ach,
gute 3 Wochen vielleicht. Und das hat 6 Monate gedauert. Ich dachte mir, es nimmt kein Ende, genau. Ja. Aber ich war auch sehr viel in Freundinnen verliebt, muss ich sagen. Also nicht unbedingt romantisch, aber ich habe sie so geliebt und ich hatte wirklich eine so tiefe Beziehung zu vielen Freundinnen, dass manchmal, also mit einigen bin ich noch befreundet, aber mit einigen nicht mehr. Und das Ende der Freundschaft fühlte sich auch wirklich wie Liebeskummer. Ja, also über Herzschmerzen und Liebeskummer will ich dich auf jeden Fall gleich noch was fragen. Du hast aber gerade schon deine Mutter erwähnt. Deshalb war mein erster Gedanke direkt, es ist ja so, dass eigentlich eine unserer ersten Lieben oder ich sag jetzt mal, Erfahrungen unsere Familie um uns herum ist. Ja. Und wir wissen, unsere Eltern prägen uns, bis wir erwachsen sind und im Erwachsenenalter auch noch. Was macht denn das Verhältnis, wie unsere Eltern uns geliebt haben oder wie wir Liebe zu ihnen empfunden haben mit uns? Also das prägt uns sehr. Es ist also die Art und Weise, wie wir Liebe als Babys, als kleine Kinder erfahren, prägt die Art und Weise, wie wir Liebe zulassen werden später, also im Erwachsenenleben und auch in der Jugend. Und ich glaube, viele Blöcke, die wir haben oder Schwierigkeiten, die wir haben, so die Liebe zuzulassen, haben eben mit diesen Unsicherheiten zu tun. Genau, und deshalb, also ja, es hat mich sehr geprägt, deshalb gibt es auch im Buch ein Kapitel über die Liebe. Es gibt im Buch ein Kapitel über Familie, so eher, Familienliebe und inwiefern diese Liebe prägen für die Erfahrung der Liebe im Leben. Und deshalb kommt es auch als erstes Kapitel. Und du hast eben über meine Mutter gesprochen. Für mich ist meine Mutter die Person, die mir Liebe beigebracht hat. Und durch die ich Liebe erfahren habe als Kleinkind, auch in Zeiten, die nicht immer schwierig waren, aber sie war auch immer mein Kompass. Und auch ich habe durch sie verstanden, dass Liebe auch eine Praxis ist. Dass es eben mit Verhalten zu tun hat, mit Handlungen. Und nicht nur mit einem Gefühl, das einfach kommt und geht oder dass man einfach empfindet, sondern es ist eine aktive Handlung. Ja. Und ich bin sehr dankbar, dass ich eine Mutter habe, von der ich das lernen durfte. Das glaube ich auch, das ist so schön. Und tatsächlich ist es auch so, dass du in deinem Buch gerade auch in dem Kapitel darüber sprichst, das ist mir nämlich total hängen geblieben, dass Beziehungen konditional sind und Liebe es eben nicht ist. Ja. Und das gerade in Bezug auf Eltern hat total was mit mir gemacht. Vielleicht kannst du das noch mal kurz ein bisschen erklären. Ja, also was ich damit meine, ist, dass also zum Beispiel ich habe keinen Kontakt mehr zu meinen Schwestern und ich liebe sie und werde sie ein Leben lang lieben. Aber also die Liebe ist bedingungslos. Das heißt, diese Liebe hat keine Bedingungen, aber eine Beziehung kann geknüpft sein an bestimmten Bedingungen, nämlich an bestimmte Verhaltensweisen oder eine Grundhaltung, zum Beispiel, dass ich den Menschen vertrauen kann, dass sie mir mit Respekt behandeln. Und das war der Unterschied. Das heißt, auch wenn ich Menschen liebe, es kann auch manchmal sein, dass ich sie aus der Ferne lieben muss. Oder wenn man sich zum Beispiel trennt von einer Person, wo bestimmte Verhaltensweisen auch problematisch waren. Das heißt auch nicht, dass man automatisch aufhört, diese Person zu lieben, sondern einfach nur, dass, die Beziehung nicht mehr existieren kann, wie sie bisher war. Genau. Ja, wir Menschen entwickeln uns auch immer weiter. Und ich laufe jetzt mal hier so rum und du darum. Und wir haben jetzt gerade schon, das hast du auch schon gerade aufgebracht, über Konditionen gesprochen, die irgendwie an Beziehungen geknüpft sind. Ich würde sagen, es gibt noch eine Form der Liebe, das hast du auch schon aufgebracht, wo Konditionen so ein bisschen weniger im Fokus stehen. Und das ist die Freundschaft. Ja. Ja, bei der Freundschaft ist es nämlich so, dass ich nämlich das Gefühl habe, die Freundschaft erstmal gewählte Familie, wie ja immer schon gesagt wird, dass das als Beziehungsform, als Liebesform super unterrepräsentiert ist in unserer Gesellschaft. Und irgendwie ist so ein bisschen die Frage für mich, was für eine Position hat denn die Freundschaft in unserer Gesellschaft? Also wir leben in einer Gesellschaft, wo Beziehungen zwischen Menschen hierarchisiert werden. Ja. Und es gibt eine Pyramide von Beziehungen und die romantische, monogame Beziehung
ganz an der Spitze liegt. Und natürlich also am höchsten ist die Ehe und danach kommt die romantische monogame Beziehung von Menschen, die nicht geheiratet haben. Und erst danach eben kommen andere Beziehungsformen und Familie ganz oben nochmal und dann zum Schluss Freundschaften. Und das hat damit zu tun, dass Freundschaften Beziehungen sind, die nicht normiert sind. Es sind Beziehungen, die eben keinen Nutzen haben für den Staat oder für die Wirtschaft, anders als zum Beispiel familiären Beziehungen zwischen Eltern und Kinder oder zwischen Mann und Frau oder Frau, Mann oder Beziehungen, die reguliert werden vom Staat. Und wenn eine Beziehung vom Staat reguliert wird, dann heißt es, dass diese Beziehung einen Nutzen darstellt, eben für unsere Gesellschaft. Und das, was an Freundschaften so unglaublich schön ist, ist, dass sie entstehen einfach ohne Nutzen. Sie sind nutzlos und wir wählen sie ganz frei. Das sind Beziehungen, die nicht fortbestehen, wenn die Liebe weggeht. Das heißt, in Familien oder auch in romantischen Beziehungen, auch wenn die Liebe weggeht, weil die gesellschaftliche Strukturen oder den gesellschaftlichen Druck auch so stark ist, können sie auch trotzdem sich nicht auflösen, bei Freundschaften auch schon. Also das heißt, dass es gibt so viel Freiheit in der Beziehung Freundschaft und deshalb, vielleicht deshalb wird sie auch unterschätzt gesellschaftlich. Vielleicht deshalb wird sie unterschätzt oder als nicht so wichtig dargestellt, als etwas, das nur für kleine Kinder und in der Jugend relevant ist, aber im Erwachsenenalter, dass wir also auch ohne Freundschaften zurechtkommen können, weil es wird auch weitaus geglaubt, dass in der romantischen Beziehung die Partnerin oder der Partner eben alles abdecken sollte an Bedürfnissen, als Interessen, als Sehnsüchte etc. Und so ist es nicht. Freundschaften prägen uns enorm, nicht nur in der Kindheit, sondern auch als Erwachsene. Ich finde auch, Freundschaften sind einfach eigentlich so mitunter die wichtigsten Beziehungen, die, glaube ich, also ich auf jeden Fall, aber auch viele andere Menschen da draußen in ihrem Leben haben. Und es ist jedes Mal für mich so ein Stich ins Herz, so das Gefühl zu haben, dass das nicht genügend Wertschätzung bekommt, weil das so wichtige und auch einfach konstant existierende Menschen sind, die einen umgeben. Und wie du schon meintest, ich finde das super spannend, als du auch davon erzählt hast, dass Freundschaft irgendwie antikapitalistisch ist, diese zwei Begriffe zusammenzukommen und dass du nutzlos gesagt hast, finde ich auch super, super spannend tatsächlich in dem ganzen Kontext. Bei Freundschaften, bei romantischen Beziehungen, jegliche Form von Beziehung, ist es ja so, dass man Herzschmerz erfahren kann. Ja. Und ich finde auch, dass nämlich gerade über Trennungen innerhalb von Freundschaften zu wenig gesprochen wird. Ja, weil Freundschaften werden behandelt als austauschbare Beziehungen. Ja. Ne? Nämlich wenn eine Freundschaft beendet wird oder endet, dann heißt es, na gut, dann wirst du weitere Freunde haben, Freundinnen, du wirst sowieso neue Leute kennenlernen und du hast sowieso andere Freunde oder Freundinnen. Und deshalb, es wird jetzt nicht auf die Einzigartigkeit jeder Bindung geachtet. Und die Liebeskummer, die mit Freundschaften zu tun hat oder die durch Freundschaften entstehen, werden auch deshalb kein Raum gelassen in unserer Gesellschaft. Es wird nicht erlaubt, eben so Freundinnen auch hinterher zu trauern, weil auch, damit diese Pyramide der Beziehungen aufrechterhalten bleibt, es ist auch wichtig, dass Freundschaften auch ständig abgewertet werden. Es passiert auch nicht unbedingt absichtlich, aber das ist ein Diskurs und das befindet sich auf allen gesellschaftlichen Ebenen. Wir sehen, dass diese Ordnung, diese Pyramide spielt auch eine Rolle für den Staat, für den gesellschaftlichen, für das gesellschaftliche System, für die Wirtschaft. Es ist wichtig für unser System, dabei. genau, dass es eben an der Spitze bleibt. Und tatsächlich, hier stellt sich mir so ein bisschen die Frage, hast du einen Tipp für die Leute, die gerade Liebeskummer haben? Sei es aus einer Freundschaft, sei es aus einer anderen Beziehung, die beendet wurde, eben nicht die romantische. Also ich glaube, ein Tipp wäre Dankbarkeit. Dankbarkeit, dass die Beziehung überhaupt existiert hat. Ja. Dankbarkeit, dass wir das haben durften, was wir erlebt haben, auch wenn es zu Ende kommt. Und auch Neugier über das, was noch kommt. Also es gibt so viele Bindungen, die noch möglich sind. Und jede einzelne Geschichte bringt uns auch näher zu uns selbst. Jede einzige Bindung
bringt uns auch Sachen bei. Aber ja, also und auch Geduld. Also diesen Schmerz wird nicht von heute auf morgen verschwinden und das ist wichtig auch, das zu akzeptieren. Okay, ich werde jetzt Und das Schmerz. zu fühlen auch Ja, tatsächlich. das zu fühlen, Ja. zu akzeptieren. Also Dankbarkeit und auch die Bereitschaft zu leiden. Ja. Ich glaube, das ist eine gute Zusammenfassung auf jeden Fall. Du bringst auf jeden Fall die gleiche mütterliche Weisheit mit, die du von deiner Mom auch gerade vorhin erzählt hast. Ich liebe das. Genau. Wir leben ja auch jetzt aktuell, wenn wir jetzt schon gerade bei Liebe sind, also auch auf romantischer Liebe-Basis, wir leben in Zeiten von Online-Dating, Ja. von Dating-Apps, wo man mit Bildern, mit Prompts sich anbietet Menschen. Was glaubst du, was das mit unserer Gesellschaft macht? Also einerseits bringt es so viele Möglichkeiten, ne, für Menschen zum Beispiel, die in ländlichen Gebieten leben und vielleicht nie so einfach auf Menschen treffen. Also es hat positive Seiten, aber eine negative Seite ist, dass es zur Kommodifizierung von Beziehungen. Ich erkläre kurz, das heißt, dass Beziehungen werden wie Produkten behandelt. Ja. Beziehungen und Menschen. Das heißt also, es geht sehr viel um Marketing, also sich so in einer Art und Weise zu zeigen, die man gerne kaufen möchte, sozusagen, als Ware. Ja. Und auch es kreiert ein Bild oder ein Gefühl von Unendlichkeit. Es gibt unendliche Möglichkeiten. Es gibt so viele Menschen, ich komme gar nicht hinterher mit den ganzen Swipes. Eine riesige Auswahl einfach. Ja, eine riesige Auswahl und dann auch vielleicht eine geringere Bereitschaft, sich wirklich auf Menschen einzulassen und auch immer wieder das Gefühl zu haben, ja, aber vielleicht gibt es noch jemand Besseres für mich. Vielleicht gibt es noch jemand Schöneres für mich oder Intelligenteres etc. etc. Genau, also das heißt, es gibt eine sehr krasse neoliberale kapitalistische Logik, die durch die Dating-Apps natürlich transportiert wird. Und ja, das heißt, die Liebe wird auch kolonisiert vom Kapitalismus. Oh Gott, ja. Aber das heißt nicht, dass Menschen keine Liebe finden durch Apps. Also ich habe zum Beispiel auch eine Partnerin durch Tinder gefunden. Ja, es gibt ganz viele Und Leute, wir die sind das 4 tun. Jahre zusammen geblieben. Also, aber trotzdem, genau, sind diese Dynamiken, diese Trends, ja, wir müssen sie anerkennen. Ja. Ja. Wir haben jetzt schon super krass viel über Liebe zwischen Menschen gesprochen. In deinem Buch greifst du aber auch auf, dass Liebe außerhalb davon existiert. Liebe zu Tieren, zur Natur, zum Kosmos hast du tatsächlich auch aufgebracht. Und ich würde jetzt gerne tatsächlich auch auf das Kosmische eingehen, sage ich jetzt mal. Und zwar ist es ja so, dass es was Größeres gibt, nach Wissenschaft, nach Logik. Und wir Menschen in diesem ganzen Konstrukt im Kosmos, mit der Natur, mit Menschen, mit anderen zusammen eine Position einnehmen. Welche ist das denn für dich persönlich? Gerade in Bezug auf Liebende, also wir als liebende Wesen. Ja, also unser Paradigma basiert nochmal auf Hierarchien aller Arten. Aber eine wichtige Hierarchie ist, dass der Mensch über alles andere gestellt wird. Ne? Über Bäume, über Gras, über Vögel, über Mäuse, Ratten, Hunde, Pferde etc. Genau. Und das verhindert auch unsere Fähigkeit, uns eben mit anderen Lebewesen, aber auch Elementen oder mit der Natur uns zu verbinden, mit unserer Umgebung. Das heißt, wir sehen uns nicht als Teil dieser Umgebung und wirklich integraler Teil dieser Umgebung als so konstitutiv, ne, dass wir sind abhängig von diesen Pflanzen und Pflanzen sind nicht abhängig von uns. Und ich glaube, so diese Machtlosigkeit hat uns dazu geführt, nicht erkennen zu wollen, wie abhängig wir sind vom Rest. Und Liebe zu erfahren bedeutet auch die Bereitschaft, uns also wirklich weg von dieser Hierarchie und so runterzukommen auf einem Level mit allem, was uns umgibt. Genau. Ich habe tatsächlich, glaube ich, jetzt eigentlich nur noch eine wirklich wichtige Frage, die mir jetzt so auf der Zunge brennt. Und zwar, wie lernen wir authentisch zu lieben in diesem Ganzen? Weil du gerade schon meinst, wir haben diese Hierarchie, wir haben den Kapitalismus, in dem wir leben, wir haben die Gesellschaft, in der wir leben. Und gibt es eine richtige Art zu lieben, eine wahre? Also
Ich glaube, das ist ein Prozess. Ne? Liebe, also ich würde mir jetzt schwer tun zu sagen, es gibt eine richtige Art und eine falsche Art. Ich glaube, es gibt bestimmte Verhaltensweisen, die wir für Liebe halten und eigentlich das ist keine Liebe. Und Liebe richtig, so richtig zu lieben, heißt auch, also sich selbst zu lieben. Es mag vielleicht ein bisschen Klischee klingen, ne? Diese Idee, so, du kannst nur andere lieben, wenn du dich selbst liebst, aber die Idee ist eher Akzeptanz. Also Liebe, authentische Liebe kann nur dann gedeihen, wo es eine so Mitgefühl, Akzeptanz, Compassion sozusagen. Das ist mindestens meine Erfahrung. Also jeder Mensch ist anders. Ich kann nur sagen, aus meiner Erfahrung, wie ich diese Praxis der Liebe, wie das für mich funktioniert. Und das hatte sehr, sehr viel mit Letting Go und Akzeptanz zu tun. Ich glaube, dass es ein guter Abschluss ist tatsächlich. Und ich glaube, dass auch ganz viel Mut noch mit dazu gehört. Ne? Okay. Dankeschön. Emilia, vielen lieben Dank für dieses unglaublich schöne Interview und für diesen wunderschönen Spaziergang. Und ich würde sagen, wir versuchen, besser zu lieben. Hat mich sehr gefreut. Vielen Dank. Danke. Tschüss.